Psalm 71. Bei dir, Jahwe, da berge ich mich, da werde ich niemals enttäuscht. In deiner Gerechtigkeit rette mich und reiß mich heraus. Leih mir dein Ohr und hilf mir. Sei mir schützender Fels und rettende Burg, wohin ich immer kommen kann. Du hast doch geboten, mich zu befreien. Du bist mein Fels und meine Burg. Rette mich aus der Gewalt des Bösen, mein Gott, aus der Faust des Bedrückers und Schurken. Denn du bist meine Hoffnung, Jahwe, mein Herr, meine Zuversicht von meiner Jugend an. Von Mutterleib an verließ ich mich auf dich. Du hast mir aus dem Mutterschoß geholfen. Dir gilt stets mein Lobgesang. Ich war wie ein Zeichen für viele, denn du bist mein mächtiger Schutz. Mein Mund ist voll von deinem Lob, von deinem Ruhm den ganzen Tag. Verwirf mich nicht in der Zeit des Alters, verlass mich nicht beim Schwinden meiner Kraft. Denn meine Feinde reden schlecht von mir, die mir ans Leben wollen, beraten sich. Gott hat ihn verlassen, sagen sie, verfolgt und ergreift ihn. Einen Retter hat er nicht. Gott, du bist so weit weg, komm doch und hilf mir schnell. Lass zu Schanden werden und vergehen alle, die mich beschuldigen. Schimpf und Schande komme über die, die versuchen, mich ins Unglück zu stürzen. Doch ich will jederzeit hoffen und mehren all dein Lob. Mein Mund wird von deiner Gerechtigkeit reden, von deinen Wohltaten jeden Tag, die ich nicht mehr zählen kann. Ich will kommen mit den Großtaten Jahwes des Herrn. Ich preise deine Gerechtigkeit, deine allein. Gott, von Jugend auf hast du mich gelehrt. Von deinen Wundern erzähle ich bis heute, bis zum Alter und zum grauen Haar. Verlass mich nicht, mein Gott, dass ich der Nachwelt von deiner Stärke erzähle, dem kommenden Geschlecht von deiner Macht, von deiner Gerechtigkeit, Gott, die bis zum Himmel reicht. Große Dinge hast du vollbracht. Gott, wer ist wie du? Du ließest uns viel Angst und Not erfahren. Du wirst uns wieder beleben, uns wieder heraufbringen aus den Tiefen der Erde. Du bringst mich wieder zu Ehren und wirst mich abermals trösten. Dann will ich dich preisen mit meiner Harfe. Ich rühme deine Treue, mein Gott, du Heiliger Israels. Auf der Zither will ich dir spielen, mit jubelnden Lippen musiziere ich dir, ja ich, denn du hast mich erlöst. Von früh bis spät will ich von deiner Gerechtigkeit reden, denn die mein Unglück suchten, wurden schwer beschämt. Psalm 72. Für Salomo. Gott, gib dein Richteramt dem Königssohn deine Gerechtigkeit, dass er dein Volk in Gerechtigkeit richte und verhelfe den Gebeugten zum Recht. Dann tragen die Berge Frieden, die Hügel Gerechtigkeit dem Volk. Er schaffe Recht den Gebeugten im Volk, bringe Hilfe den Kindern des Armen, zertrete die Unterdrücker. Man wird dich fürchten, solange Sonne und Mond uns scheinen, von Generation zu Generation. Er gleiche dem Regen, der auf gemähte Wiesen fällt, dem Regenschauer, der das Land durchfeuchtet. In seiner Zeit blüht der Gerechte auf, Fülle von Frieden wird sein, bis der Mond nicht mehr ist. Er wird herrschen von Meer zu Meer, vom Euphrat bis zu den Enden der Erde. Die Wüstenvölker knien vor ihm, und seine Feinde lecken den Staub.
die Könige von Tarschisch und den fernsten Inseln bringen ihm Geschenke. Die Könige von Scheba und Saba bringen Tribut. Alle Herrscher huldigen ihm, und alle Völker werden ihm dienen. Denn er befreit den Armen, der um Hilfe ruft, den Gebeugten, dem niemand hilft. Er erbarmt sich des Geringen und Schwachen. Er rettet das Leben des Armen. Von Druck und Gewalt erlöst er ihre Seele, denn vor ihm hat ihr Leben einen Wert. Der König möge leben, vom Gold von Scheba gebe man ihm. Man bete beständig für ihn und segne ihn den ganzen Tag. Das dritte Buch der Psalmen. Psalm 73. Ein Psalm von Asaf. Ich weiß es, Gott ist gut zu Israel, zu Menschen mit reinem Gewissen, und ich, fast wäre ich gestolpert, um ein Haar wäre ich gestürzt. Ich beneidete die Prahler, als ich sah, wie gut es den Gottlosen ging. Sie leiden keine Qualen, sie sind gesund und wohlgenährt. Sie sind frei von den Lasten gewöhnlicher Menschen und werden nicht mit den anderen geplagt. Darum tragen sie ihren Stolz wie eine Kette am Hals. Gewalt umhüllt sie wie ein Gewand. Aus dem Fett glotzt ihr Auge hervor, Einbildungen überfluten ihr Herz. Höhnisch und boshaft reden sie, setzen zynisch Menschen unter Druck. Sie reißen ihr Maul bis zum Himmel hinauf, ihre Zunge verschont nichts auf der Erde. Darum läuft selbst Gottes Volk ihnen nach und lauscht begierig auf ihr Geschwätz. Gott merkt ja doch nichts, sagen sie. Wie will der Höchste das wissen? Ja, das sind die, die Gott verachten. Ungestört mehren sie ihre Macht. Ganz umsonst hielt ich mein Herz rein, wusch in Unschuld meine Hände. War ich doch geplagt den ganzen Tag und bin jeden Morgen schon gestraft. Hätte ich gesagt, ich will ebenso reden, dann hätte ich deine Kinder verraten. Da dachte ich nach, um das zu begreifen. Es war eine große Mühe für mich, bis ich in Gottes Heiligtum ging und dort ihr Ende bedachte. Ja, du stellst sie auf schlüpfrigen Grund und stürzt sie in ihr Verderben. Wie plötzlich waren sie vor Entsetzen erstarrt. Sie alle nahmen ein Ende mit Schrecken. Wie einen Traum nach dem Erwachen, so verachtest du, Herr, wenn du aufstehst, ihr Bild. Als mein Herz verbittert war und ich stechenden Schmerz in den Nieren verspürte, da war ich dumm und ohne Verstand. Wie ein Stück Vieh stand ich vor dir. Doch ich bin stets bei dir. Du hältst mich an der rechten Hand. Mit deinem Rat leitest du mich und nimmst mich am Ende in Ehren auf. Wen habe ich im Himmel außer dir? Und neben dir wünsch ich mir nichts auf der Erde. Auch wenn ich Leib und Leben verliere, bleibt Gott doch mein Fels und mein Anteil für immer. Ja, wer sich fern von dir hält, geht zugrunde. Du bringst jeden zum Schweigen, der dir die Treue bricht. Doch ich bekenne, die Gottesnähe tut mir gut. Ich fand meine Zuflucht bei Jahwe, dem Herrn. Nun will ich all deine Taten erzählen. Psalm 74. Ein Lehrgedicht für Asaf. Gott, hast du uns für immer verstoßen? Warum raucht dein Zorn noch gegen deine Herde?
denk an deine Gemeinde, die du einst erworben hast, die du als Stamm für dein Erbteil erlöstest, den Zionsberg, auf dem du wohnst. Komm doch und sieh dir diese ewigen Ruinen an. Alles hat der Feind im Tempel verwüstet. In deiner Versammlungsstätte haben deine Bedränger gebrüllt und dort ihre Siegeszeichen hingestellt. Sie haben sich benommen wie die Axt im Walddickicht. Und jetzt sind alle Schnitzereien mit Axt und Hammer zerschlagen. Sie haben Feuer in dein Heiligtum geworfen, die Wohnung deines Namens bis auf den Grund entweiht. Sie sagten sich, lasst uns sie alle vernichten. Alle Gotteshäuser haben sie niedergebrannt. Wir sehen keine Zeichen für uns. Kein Prophet ist mehr da. Keiner weiß, wie lange das noch geht. Bis wann, Gott, darf der Bedränger noch höhnen, der Feind deinen Namen immerfort lästern? Warum ziehst du deine Hand zurück und greifst nicht ein? Nimm deine Hand aus deiner Tasche und mach endlich ein Ende. Dennoch ist Gott von alters her mein König, der Rettungstaten auf der Erde vollbringt. Mit deiner Macht hast du das Meer gespalten, zerschmettert die Köpfe der Seeungeheuer. Ja, du hast Leviathan die Köpfe zerschlagen und gabst sie den wilden Tieren zum Fraß. Du hast Quellen und Bäche sprudeln lassen und mächtige Ströme zum Versiegen gebracht. Dein ist der Tag, dein auch die Nacht. Du stelltest Mond und Sonne hin. Du hast die Grenzen der Erde bestimmt. Sommer und Winter hast du gemacht. Jahwe, denk doch daran. Der Feind hat gehöhnt. Ein gottloses Volk hat deinen Namen verachtet. Gib deine Turteltaube doch nicht den Raubtieren preis. Vergiss das Leben deiner Armen doch nicht für immer. Blick hin auf deinen Bund. Denn in unserem Land sind die versteckten Winkel voll von Verbrechern und Gewalt. Lass den Bedrückten nicht beschämt weggehen. Lass den Gebeugten, lass den Armen deinen Namen loben. Steh auf, Gott, und verschaffe dir Recht. Bedenk, wie diese Toren dich täglich verspotten. Vergiss nicht das Geschrei deiner Gegner, das ständig aufsteigende Getöse gegen dich. Psalm 75. Dem Chorleiter nach der Melodie Zerstöre nicht. Ein Psalmlied von Asaph. Wir danken dir, Gott, und preisen dich sehr. Dein Name ist nah. Deine Wunder erzählen es uns. Zur Zeit, die ich selber bestimme, halte ich ein gerechtes Gericht. Mag auch die Erde beben, mögen ihre Bewohner zittern, ich habe ihre Säulen befestigt. Ich sagte zu den Tobenden, tobt nicht, zu denen, die Gottes Gebote missachten, spielt euch nicht so auf, pocht nicht so auf eure Gewalt, hört auf, so vermessen zu reden. Nicht vom Osten, nicht vom Westen, auch nicht aus der Wüste könnt ihr etwas erwarten, denn Gott selbst ist der Richter, der den einen erniedrigt und den anderen erhöht. Jahwe hält einen Becher in der Hand, gefüllt mit scharfem, gärenden Wein, und von dem schenkt er ein. Ja, seine Hefe müssen schlürfen und trinken alle Gottlosen der Erde. Ich aber, ich will es immer verkündigen, will singen und spielen Jakobs Gott. Ich will die Kraft der Gottlosen brechen und die Macht der Gerechten erhöhen. Kapitel 15 Vers 1 Eine linde Antwort stillt den Zorn,
doch ein kränkendes Wort heizt ihn an. Vers 2. Die Worte von Weisen fördern das Wissen, der Mund von Narren schwatzt dummes Zeug. Vers 3. Jahwes Augen sind überall und wachen über Böse und Gute. Vers 4. Ein freundliches Wort ist wie ein Lebensbaum. Eine falsche Zunge zerbricht den Geist. Vers 5. Ein Narr verschmäht die Zucht seines Vaters, doch wer sich ermahnen lässt, wird klug. Vers 6. Wer Gott gehorcht, hat mehr als genug. Wer ihn missachtet, kann nicht nutzen, was er gewinnt. Vers 7. Die Lippen der Weisen verbreiten Erkenntnis, das Herz der Narren Unrichtigkeit. Vers 8. Das Opfer von Gottlosen ist Jahwe ein Greuel, das Gebet von Aufrichtigen gefällt ihm gut. Vers 9. Das Treiben der Gottlosen verabscheut Jahwe, doch liebt er den, der gottrecht leben will. Vers 10. Wer krumme Wege geht, wird hart bestraft. Wer Mahnung hasst, kommt um. Vers 11. Totenreich und Unterwelt sind offen vor Jahwe, wie viel mehr dann die Herzen der Menschen. Vers 12. Der Spötter mag es nicht, dass man ihn rügt, und zu den Weisen geht er nicht. Vers 13. Ein fröhliches Herz macht ein strahlendes Gesicht. Bei Herzenskummer ist der Mut gebeugt. Vers 14. Das Herz des Verständigen sucht nach Wissen. Der Mund der Toren schwatzt Unsinn. Vers 15. Wer bekümmert ist, hat keinen guten Tag. Doch ein fröhliches Herz ist ein tägliches Fest. Vers 16. Besser wenig in Ehrfurcht vor Jahwe, als große Schätze und ständige Sorge. Vers 17. Besser nur Grünkost und Liebe dabei, als der schönste Braten, übergossen mit Hass. Vers 18. Ein zorniger Mann erregt den Zank, ein langmütiger besänftigt den Streit. Vers 19. Der Weg des Faulen ist wie mit Dornen versperrt, doch der Pfad der Aufrichtigen ist frei. Vers 20. Ein kluger Sohn erfreut den Vater, nur ein Dummkopf missachtet die Mutter. Vers 21. Dem Unverständigen macht Dummheit Spaß. Wer Einsicht hat, geht den geraden Weg. Vers 22. Wo es an Beratung fehlt, da scheitern die Pläne. Wo viele Ratgeber sind, da gibt es Erfolg.
Vers 23. Jeden freut es, wenn er Antwort geben kann. Wie gut ist ein Wort zur richtigen Zeit? Vers 24. Wer Einsicht hat, geht den Weg aufwärts zum Leben, damit er der Totenwelt unten entgeht. Vers 25. Das Haus der Stolzen reißt Jahwe ein, doch den Grenzstein der Witwe stellt er wieder auf. Vers 26. Böse Pläne sind Jahwe ein Greuel, doch freundliche Worte sind ihm recht. Vers 27. Unehrlicher Gewinn bringt die Familie in Not, doch wer Bestechung hasst, wird leben. Vers 28. Wer gottgefällig lebt, überlegt, was er sagt, doch ein gottloser Mund schäumt Böses aus. Vers 29. Jahwe ist den Gottlosen fern, doch das Beten der Gerechten hört er. Vers 30. Leuchtende Augen erfreuen das Herz. Die gute Nachricht gibt neue Kraft. Vers 31. Wer auf heilsame Zurechtweisung hört, hält sich bei den Weisen auf. Vers 32. Wer Zucht verwirft, verachtet sich selbst. Wer auf Mahnungen hört, erwirbt Verstand. Vers 33. Ehrfurcht vor Jahwe ist Erziehung zur Weisheit, und Demut geht der Ehre voraus.